Got everybody staring for days. All they see is just a young, pretty face. But I'm trying to get to know you much better. Don't matter how much time it will take. But there's something you're trying to hide. There's something you're keeping inside. But I'm trying to get to know you much better. Don't matter how much time it will take. I just can't give up. Can't give up. I just can't. I just can't give up. Endlich! Ich brauche am Fall, ja, ich brauche jetzt endlich einen Hotdog. Ich habe einen geilen huren Hotdog mit Zurkabis. Ah, es ist einfach geil. Ah. Liebe, na, die Wurst ist so geil, so viel geiles Fett drin. Mann. Ich will einfach in meinem Körper drin haben. Geile Momoliten, Momos, Momomra. So, jetzt habe ich hier richtig geile Momos, die ich jetzt einfach reinschletzen muss. Schon mal der Fleischsaft, oh, der Fleischsaft, der macht es aus. Noch hure geil. Merci vielmals. Es ist wie Meeresfrüchte anken. Es ist so zart, das ist unglaublich. Der Geschmack kommt auch noch ein bisschen raus, was du fütterst und wie du es machst. Weil das ist zum Beispiel jetzt, du musst immer mit der Schale machen, weil dann hast du das Aroma drin, 95% vom Aroma sind in der Schale drin. Und dann bekommst du es auch so raus. Ja, es ist auch ein Qualitätsprodukt. Es ist unglaublich, es ist wirklich sehr nice. Wunderbare Pilze. Ah, er macht Pilzpiccata. Sehr schön. Ja, ich würde gerne probieren. Hast du schon den grossen? Nein, ehrlich? Ja, sicher. Also muss ich das Ganze ins Maul schieben, auch schon. Wo sind Sie zu Hause? Wo? Ah, hier ist ein Prospekt, dann können Sie bestellen. Das hätte ihr Veggie-Woche können brauchen. Die haben wir von Christian Helandes und er hat selber eine Plantage. Und er war mal Physik von der Chemiker gewesen, hat eine Firma gegründet und ist Millionär. Und er macht das als Hobby. Ah, also, der Schokolade ist Bio, Fairtrade und direkter Handel, soweit es geht. Ah, das ist Hammer. Man kann im Supermarkt nicht nur mega gutes Essen kaufen, sondern es hat hier wunderschönes Geschirr, das man hier kaufen kann, weil das ist ja essentiell, dass man auch sein feines Essen auf etwas Schönem anrichten kann. Jetzt schaut das mal an. Hallo! Ich hätte gerne einen Pulled Pork Burger. Oh. Also wenn das kein Porno ist, dann weiss ich auch nicht. Food Porno first. Ja, aber bist du nicht dauernd am Schnauzen? Nein, nein. Nicht? Geht das? Ich würde im Fall dauernd fressen. Also. Oh, merci vielmals. Es sieht wirklich richtig mega lecker aus. Danke! Vielmals. Da. Oh! Schafft es? Ja, Hugo! Ja. Oh, sorry, ich wollte dich nicht klauen. Käse. Ich probiere jetzt Oka, was auch immer das ist. Achtung! Ist so geschmacksneutral, easy, erfrischend, fein. Geil! Mein Wurstmann! Das ist ein geiler Schleckstängel. Nein, jetzt, schau mal, es brennt mich. Ich hoffe, euch hat die kulinarische Tour über den Supermarkt Aarberg 2020 gefallen. Ich fresse jetzt hier noch ein bisschen weiter, genieße die Musik, genieße noch ein bisschen Wein und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gebt mir ein Like, ein Daumen rauf, ein Follow, es würde mich freuen. Noch cool.